Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Freddy Fisch und das Geheimnis der Salzwasserschlucht. Mir haben letztes Mal das kleine Minispiel gefunden. Hat ja schon gewusst, dass es da ist, aber ihr kennt das vielleicht, aber nicht auf die Art. Außer ihr kennt das Spiel, dann kennt ihr das auf die Art, aber außerdem, was ich auch noch finde, das ist mir gerade aufgefallen, als ich das da halt angeschaut habe, da während zwischen der Folge. Ich finde es geil, wie die Menüs so eingearbeitet sind quasi, dass es gar nicht als Menü auffällt in dem Sinn. Wenn ich jetzt da stark klicke, macht es plopp und es verändert sich nicht wirklich. Es geht kein Menü weg. Vielleicht das Ende geht nach rechts weg, aber Bringe mehr die auch nicht. Luftblasen zum Platzen, bevor sie dich Und das Spiel da ist einfach: Ihr seid eine Schneck, wo. Ein Schneck, Gott. Ihr sind so eine Muschel, wo halt das Zeug da spuckt. Und die sollten nicht von diesen Dingen getroffen werden, egal wie klein. Das Problem ist, ich kann nicht so richtig in die Richtung schiessen, wenn ich am Rand bin. Weil ihr wisst ja, dass ich im Fenstermodus spiele, dass es geht raus. Irgendwo sollte da noch Bubbelblasen sein. Das Bubbelblasen. So, Level 2. Hallo. Aha! Ich kann euch das nur mal kurz zeigen. Ich werde jetzt so lange spielen, bis ich sterbe, im Zeitraffer. Könnt ihr ja sagen, was ihr davon haltet, wenn ich so Zeug mache, so wie Minispiel, wo halt nicht so viel Abwechslung bietet, aber halt, dass wir mal so ein bisschen, halt so im Schnelldurchlauf sehen, was läuft. Und ja, wir sehen uns, nachdem ich da ein bisschen Spaß gehabt habe, wieder. Ja, wie ihr gesehen, vielleicht habt ihr gesehen, dass es da ein paar Aussetzer gab. Das kommt davon, wenn ich außerhalb vom Bildschirm klicke. Nicht so gäbig. Aber ja, ich bin einmal getroffen worden, dann wird man so in einer Bubbelblase gefangen, bekommt ganz große Augen und könnte weiterspielen in der Theorie. Ich zeige euch das nochmal in mit fest. Oh. Ja. Was ich da lange mir jetzt auch. Ja, dankeschön. Ende. Und wir schauen nochmal weiter, was wir da so könnten machen, von wegen helfen und so. Da haben wir alles gemacht, soweit ich weiß, dort hinten. Dem Typ müssen wir noch helfen. Kann man aber im Moment nicht. Ah, Post ist so nach und doch so fern. Da hinten sind wir noch nicht gesehen. Gehen wir mal da hinten schauen. Das sieht doch nach Bretter. Gratis Hey, Holz Lukas. vor allem. Was ist rund, lila und stachelig? Ah, sitzt es auf mir drauf? Nein, Dummerchen. Es ist ein lila Seeigel, da Ah. drüben. Oh. So, jetzt haben wir Ich schon hab mich drei. nicht Das ist gefürchtet. gratis Holz. Ich glaube, 1,50 mal 1,50 ist es gewesen. Bin mir aber nicht sicher. Das müsste nützlich sein. Junge, Kann man das Junge, vielleicht so da hoffentlich sind umschreiben? diese Wow. Kanten abgeschliffen. Da hoffe ich auch. Vor allem, wo steckt sie sich das hin? Ich will's eigentlich gar nicht wissen. Wow, Ah. sie Hey, sind größer als Monstro. Naja, so ungefähr jeder, den ich kenne. Du solltest erst meinen Bruder sehen. Ich bin Freddy und das ist Lukas. Tja, ich freue mich sehr, euch kennenzulernen. Mein Name ist Flossie. Hey, Flossie. Junge, Junge, Flossie, sie sind so groß, sie könnten bestimmt würd die gerne ganze in die Stadt Fliege. hinunterschlucken. Höhö, das bezweifle ich. Aber es passen schon eine Menge Leute in meinen Mund rein. Deswegen bin ich das Varieté. Varieté? Wir veranstalten Theaterstücke und Shows hier in meinem Mund. In Ihrem Mund? Das hört sich interessant an. Dürfen wir hineinsehen? Das Varieté ist im Moment geschlossen. Aber klar, werft einen Blick hinein. Boah. Können wir mal schauen, was uns da erwartet. Hey, das ist Hallo, schön. Varieté. Schön, ja. Er hat sicher nicht weh durch die Kronleuchter am oben dran am, wie nennt man das, Gaumen zu fest. Ist das der Gaumen? Ich glaube schon. Da hinten, das ist wohl lustig. Es gibt, glaube ich, auch noch einen Boxkämpfer, ja. Oh, da muss einem das Kotzen kommen. Hey, sieh mal. Ah, Das ist ein Cowboy-Hut. Junge, Junge. Ja, das sehe ich. Junge, Junge. Schwer klein. Er klemmt ganz fest da drin. Ja. Also ich erinnere mich noch, dass man die Zahnseide kann benutzen kann, Komm, Lukas, Sachen probieren wir aus es den Zähnen damit. rauszubekommen. Let's try, hä? Schön. Wie können die Leute bloß was sehen, wenn sie diese Dinger aufhaben? Warte mal, da ist ein Guckloch. Ich glaube, du könntest einen etwas kleineren Hut vertragen. Es gibt kleinere? Tja. Nein, es gibt nur die Größe. Gut, wir hätten schon mal einen Cowboy-Hut, auch wenn er weiß ist. Na gut. Was ist mit Kuchen? Wollt ihr Kuchen essen? Hier, probiert mal. Oh, der sieht so geil aus. Aber es ist Schokoladenkuchen. Das macht's aus, ja. Ja! Wir haben den Hut aus ihren Zähnen herausbekommen. Ein bisschen Zahnseide war alles, was dazu nötig war. Na, ist das eine Wohltat. Er hat mich ganz verrückt gemacht. Können wir ihn uns ausleihen? Klar, er würde mir sowieso nur wieder zwischen die Zähne geraten. Könntest du ihn ja aufsetzen. Danke. Danke, dass ihr ihn rausbekommen habt. Keine Ursache. Bitte, bitte. Ist das was? Oder? Ja, das ist was. Oh, geil. What the f... Du bist ein sehr unskillter Kaktus. Ich will gar nicht wissen, warum alle Kakteen, Kaktusse, whatever, da mit Lassos können umgehen. Ich meine, ja, es ist die wilde Westen, aber... Hallo. Gehen wir mal Wow, das da ist rein ein können wir mal Bullauge. nicht. Lass uns versuchen, dorthin zu kommen. Super versucht. Ja, nochmal. Das Ach, schaffen nicht, wir gell? nicht. Der Wasserstand ist zu Wurde niedrig. Wie weiß, wenn man das Ganze überflutet? Ich würde mal wissen, wo das da hier hingeht, weil ihr werdet genau bald sehen, warum das nicht ganz logisch ist, so physikalisch. Vor allem was im Hinter, also was in die Richtung ist, wenn man dort oben ist. Und das Segel ist auch hure lang. Und hure dünn. Ich glaube, von dieser Winde braucht's eine fehlt die Kurbel. Kurbel. Was haben wir da? Das ist ein anderer Charakter, auch von der gleichen Programmierfirma. Warte, ich habe das Ding so. Pyjama Sam! Habe ich nie gespielt, aber habe ich mir sagen lassen, ist geil. Mal schauen, was er noch macht. Und da haben wir den Spy Fox, oder wie heißt der? Spy Fox, ja, tatsächlich. Und Töff Töff! Ah, ich liebe Töff Töff. Töff Töff werde ich vielleicht auch mal Let's Playen. Ich kenne einfach kein Spiel, wo nicht so nur quasi ein Minispiel ist. Also so ein Rätselspiel oder wie das oder das Adventure kenne ich mit Töff Töff nicht. Aber kann, oh Gott, das geht. Also muss einfach mal schauen, denn je nachdem, wie das da hier ankommt. Auf jeden Fall mal schauen, was macht der. Ein Kaktus, wo Bildhauer ist und das Symbol von der Entwickler Leg von dem sie Spiel. auf Eis, bis ich komme. Stopp. Mann. Mit "Du weißt schon wer" unterzeichnen und sofort zustellen. Es ist dringend. Jawohl. Nur so ein kleiner Fisch, einfach so eine Stimme so. Jawohl. Aha, Oh. hey. Hallo, Kinder. Hallo. Hallo, Sepp. Ich will im Moment nichts von dir. Wir befragen dich später nochmal. Wegen dem. Schade. Was ihr Das ist wirklich eine schöne Tanzfläche. Ja, zu schade, dass jemand sie rundgesägt hat. Naja, jemand hat einen runden Kaffeefleck auf den Plänen hinterlassen. Ja. Mal schauen, was er zu dem Hier. Holz so sagt. Könnt ihr dieses Stück Holz für eure Tanzfläche gebrauchen? Hey, Das sieht ungefähr wie das Richtige aus. Perfekt. Oh mein Gott. Vielen Und jetzt Dank. professionell Wir sind euch was schuldig. anbringen, bitte schön. Keine Ursache. Perfekt. Am besten noch ein Nagel in die Mitte. Ja, das ist sehr... Oh Gott. Ich habe das Gefühl, das könnte länger dauern. Oh Unsere Mann. Arbeit hier ist beendet. Denkst du etwa auch, was Für dich ich geht's denke? auch nur ein Kaffeepause? Brustzweig. Genau. Schön. Schön, dass ihr einfach die ganze Zeit Kaffeepause macht. Wette sind auch die gewesen, die die Baustelle da Jetzt, weiter wo die hinten liegen gelassen Tanzfläche haben. Komm jetzt, fertig ist, könnten wir Ah. uns vielleicht den Schraubenzieher kurz ausleihen? Klar. Ihr könnt ihn sogar behalten. Betrachtet ihn als Belohnung für die gute Arbeit. Wow, danke. Danke. Verschenken wir mal auch Schraubenzieher. Oh yeah, Square Lens. Das ist Square Lens. Sieht sehr merkwürdig aus. Naja, ich lade das mal unkommentiert. Hey, du. Guten Abend, Madam. Sir, darf ich mich vorstellen? Mein Name ist Dieter Thomas Hai und ich vertrete die Biloxi Premium Kaugummi und Radmuttergesellschaft, drittgrößter Vertrieb von Ah, ja. Kaugummi und Radmuttern auf der nördlichen Halbkugel. Ich bin Freddy Fisch und das ist mein Kumpel Lukas. Meine Arbeitgeber haben mich ermächtigt, meinen Lagerbestand zu räumen, um Platz zu schaffen für die Modelle des nächsten Jahres. Alles muss weg. Daher biete ich, Dieter Thomas Hai, meine Ware zu Preisen an, die so niedrig sind, dass man sich bücken muss, um sie überhaupt zu sehen. Oh Gott. Der ist jetzt aber auch richtig schlecht gewesen. Also müsstest du mal nach dem Blatt Papier bücken. Freundliche Erinnerung an Dieter Thomas Hai. Du schuldest Don Vito dem Hai 20 Riesenmuscheln. Zahle sie zurück, aber Dalli. Was ist das? Oh, Ich muss sagen, das ist gar nichts. Es ist ein Gedicht, an dem Ich ich kauf's schreibe. Haha. Das ist Aha. aber ein seltsames Oh, schön. Gedicht. Ja, ist sicher auch fein gewesen. Wie ich Du, mir sehe, hätt siehst du da dir was. den Kaugummi an. Du hast einen guten Ja. Geschmack, junge Dame, denn das ist zufällig Supergummi-Kaugummi, der beste Kaugummi, der ohne Rezept zu haben ist. Das ist das letzte verfügbare Päckchen. Alles andere ist schon reserviert. Für nur 2 lila Seeigel kann es euch gehören. Könntest du mir mal verraten, für welchen Kaugummi man ein Rezept braucht? Das, Wir möchten ja. Ihre Kaugummis kaufen, bitte. Ausgezeichnet, ausgezeichnet. Ja, ich werfe mal einfach mit Supergummi-Kaugummi ist zweifellos der Seeigel langlebigste um. Kaugummi auf dem Markt. Ihr werdet nicht enttäuscht sein. Der Kaugummi kostet 2 lila Seeigel. Also könntet ihr mir den zweiten gleich geben. Oder wenn ihr wollt, kann ich den Kaugummi für euch zurücklegen und ihr bekommt ihn, wenn ihr mir den Rest gebt. Das ist fair. Hier ist der Ja. zweite Seeigel Ich glaub, wir nehmen für nochmal die den Kaugummi. Kaugummis. Großartig. Weil, was wir mit der Radmutter machen, ausgezeichnet. wissen wir ja schon. Also wird der Kaugummi wahrscheinlich in die Richtung Bitte sehr. gebraucht werden, wo wir Das jetzt ist gerade am mein Laufen sind. letztes Päckchen. Vielleicht sogar das letzte Päckchen auf der ganzen Halbkugel. Das war ein weiser Kauf. Danke. Kein Geld zurück. Bitte. Ja, das habe ich mir fast gedacht. Das ist auch sehr interessant. Gehen wir mal weiter. Wir haben nämlich nur noch einen Seeigel, von dem her, das wird nichts mehr mit weiter was kaufen. Wanted. Wanted? Gesucht, Schwarzauge Clemens. Auge Clemens. Vom Sheriff und vom Bezirk wegen des unhöflichen Delikts des Koralle Schüttelns. Oh Gott, das tönt so falsch. Das tönt so falsch. Koralle schütteln. Jan. Vom Sheriff und vom Bezirk wegen des unhöflichen Delikts des Seepferdchen Umarmens. Oh, Seepferdchen umarmen. Unhöflich. Von mir aus. Lass doch klauen. Naja, dann was mal her. Moment, ich muss das jetzt ja nicht alles vorlesen. Ich kann das auch selber anschauen. Was haben wir da noch? Crazy Nase, McFish. McFish. Seeigel beißen. Koralle besitzen. Seetang. Oh Gott, Seetang schütteln. Heilbutt umarmen. Postkutsche klauen. Oh mein Gott. Okay, was haben wir? Da haben wir nichts. Da haben wir nichts. Da haben wir irgendwas. Okay. Gehen wir mal weiter. Es scheint da nicht so viel zu gehen. Diese Boje sieht ein bisschen müde aus. Sie schwimmt kaum. Sie ist ein bisschen Wetten, dass dieser Anker fast so schwer ist wie mein Onkel Benny? Und er ist ein Wal. Ich hab gemeint, du hättest noch nie jemanden gesehen, der so fett ist wie der Wal von vorne. Ja, das sehe ich auch. Es nützt nichts. So, er bewegt ich habe sich kein kurz Stück. auf die Uhr geschaut. Ich muss sagen, bevor wir uns da weiter in der Gegend erkundigen, wenn wir das Ding wieder aufblasen, beenden wir die Folge. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Schreibt einen Kommentar. Ich freue mich über jeden Kommentar. Und wir sehen uns hoffentlich in der nächsten Folge wieder. Tschüss!